Hoi zusammen! Ich han grad mit meinem alten Lieblingsspielzeug gespielt. Wo ich klein gsi bin, hat's ausser mir niemand dürfen haben. Kennt ihr das? Wenn ihr etwas, was euch gehört, ganz und gar nicht wollt teilen? Es ist ja so. Unseren Freunden im Wald geht's genau gleich wie euch. Hoi Billy. Hoi Eli. Gut, bist grad da. Ein Päckchen ist gekommen für dich, weisst, wie gut. Was ist drin? Ich weiß nicht. Aber es sieht aus wie eine Überraschung. Ein Flugzeug! Wo gehst du jetzt hin mit dem? Ich wollte dem Flepper zeigen, der ist doch auch ein Flugi-Fan. Ja, dann sagst du ihm einen Gruß von mir. Ich fliege so cool! Flipper! Hm? Flipper! Ich habe ein Geschenk bekommen. Ein Spielzeug, Flugi. So cool, Eli. Pack's aus. Okay. Zeig mal. Sicher nicht. Ich darf denken zuerst. Wie sehe ich aus? Hä? Ein bisschen wie eine Eule. Ich glaube, man muss nur den Propeller anmachen und dann soll es können fliegen. So, das probiere ich gerade aus. Das Flugi würde mir auch noch Champa gefallen. Kann das echt wirklich richtig fliegen? Das nimmt mir schon ein Wunder. Da steht: Gummiband fixen, Propeller fünfmal drehen. Aha, da unten sehe ich das Gummiband. Weisst was? Ich heb's Flugi und du kannst den Propeller drehen. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Wow! Hammer! Darf ich auch? Lieber nicht. Weisst, das ist meine. Dann halt. Es war noch ein bisschen lahm gsi. Dreh's 10-mal um. Das ist keine gute Idee. Es könnte kaputt gehen. Easy, Flapper. Easy. Ich weiss, denk, was ich mache. Ist doch logisch. Also gut. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn. Wow! Cool! Hey! Mega! Ui, ui, oh, nein, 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 das ist nicht gut, das ist nicht gut. Komm zurück, komm zurück. Nein! Cool! Mein Flugi, es ist einfach vorgeflogen. Meinst du, es kommt wieder zurück? Es weiss doch den Weg gar nicht. Was soll ich jetzt machen, Flapper? Was meinst du? Keine Angst, Eli. Das finden wir schon wieder. Komm, wir gehen es suchen. Oh, blöd gelaufen. Meinen die, die zwei finden's wieder? Ich schaue mal, ob ich's sehe. Du bist dran. Ah, du bist reingelaufen. Schach! Oh. Schachmatt! Oh, komm schon, unfair, das geht eine Revanche. Ein Flugi? Voll frisch ab Fabrik? Ey, das behalte ich grad von mir. Bist nicht ganz bache. Das kannst du doch nicht einfach behalten, wenn wir schauen, wem das gehört. Easy, Kollege. Probieren wir es doch zuerst einmal aus. Ich mein, wir müssen doch checken, ob's nicht kaputt ist. Das würde ja jeder machen. Checkst? Da. Also gut. Spitz du bist. Yeah! Das war langsam gsi. Los, Wolfi, wir machen's nochmal mit mehr Schub. Los! Los, das ist cool! Wow, eine Rakete! Achtung! Hey! Ah, halte! Hey! Ich schnapp's! Ha. Es ist schnell! Ja. Oh. Da kommt Vater gerade auf uns zu. Entdeckung! Wow, hey! Cool, hä? Dauer an Freddy. Der Hammer, yeah! Ich geh's suchen. Ich komm mit. Die beiden Schluffi, jetzt suchen die auch noch. Wer findet echt das Flugi? Und ist am Schluss noch jemand kaputt? Was war das gsi? Mein Flugi, glaub's. Los, Flapper, schneller, schneller, schneller. Oh. Ich hab's gefunden, Juppie. Haben wir gut gemacht. Hey, cool! Mein Flugi? Spinnst du? Das ist mein Flugi. Dies? Ach so, dann halt dies Flugi. Es hockt da oben, was mache ich jetzt? Einmal raufklettern und runterholen. Wir warten auf dich. Ich bin ein Elch. Ich kann nicht auf einen Baum klettern. Sie ist schon recht hoch. Da brauchst du eine Leiter. Eine Leiter, ja, wo finden wir eine? Hoi zusammen. Rein zufällig habe ich eine dabei. Wow! Also dann. Ich brauche einen längeren Arm, ich komme nicht rauf. Schön blöd. Oh, Billy, bitte probier's nochmal. Ja, Billy, du bist doch der Chef-Chef. Oder hast du blufft? Probier's du, Freddy. Ich? Nein, das ist keine gute Idee. Ich würd's gehen lassen. Mir ist sein Weg trümmelig. Mega trümmelig. Obertrümmelig. Ich muss gehen liegen. Ich muss ihm, glaub ich, das Tee kochen. Ich glaube, das ist das Beste, was wir machen. Oh, was machen wir jetzt? Mein schöner Flugi. Keine Angst, Eli. Ich habe eine Idee. Da, heb! Oh, pass auf! Oh, mein Flugi! Mein schöner Flugi! Oh, juhu! Juppie! Danke, Flapper. Du hast es gerettet. Es tut mir leid. Ich hätte dich sollen mitspielen lassen. Von jetzt an gehört es uns beiden. Ja. Dir und mir. Ist gut, Flapper. Till the end. Be it sunny days or rainy, you can always, always count on me. I'll never let you down. Our friendship is so special. To play and have a laugh, I could ask for nothing more, dear friend. Es geht doch nicht über einen guten Freund. Das ist das Allerbeste. Natürlich hat jeder sein Lieblingsspielzeug. Aber wenn man teilt, dann macht's mehr Spass. Zusammenspielen ist doch viel spannender als allein. Darum teilen Kinder.